Wir checken jetzt ab, Necky Necks mit keine Rarität. Beat by Zack Beatmaker. Der ZAG Beatmaker. Ich bin ein ODK, ein originales Dorfkind, das getränkt auf eure Mode hat. Alle nur am Fummelsack, wo bin ich hier gelandet? Ich hab nichts für eure Liebe auf der hohen Kante. Für die, die es nicht begreifen, dass ihr es... Ich hab nichts für eure Liebe auf der hohen Kante. Wo bin ich denn hier gelandet? Ich hab nichts für eure Liebe auf der hohen Kante. Schöner Flow. Geht auch richtig gut rein. Ist auch wieder mit Dorf-Lines um die Ecke geschlittert hier. Das Dorfkind wieder. Einfachen Grund, weil ich kein Gangster bin, Digga. Ich bin höchstens OG wie meine Mietwohnung. Overdose nur noch mit Beats und... Ich bin höchstens OG wie meine Mietwohnung, ja. Realer Shit hier, ja. Obergeschoss. Nicht mehr auf dem Fließboden. Ein normaler Dude mit Wasser, Kopf und Brillengestell. Ne unrasierte Fresse und ein lächelndes Gell. Ich bin keines eurer Models. Ich fresse, was ich will. Nenn es white-gitarisch, wenn ich Rapper vertilmt. Und ich bleibe kreativ mit Anstaltwörter nichts draus. Im Gegensatz zu vielen mach ich Mucke, die mir taugt. Erzählt mir doch nicht, ihr macht es für lau. Er schmeiß ich das Mic weg, bevor ich nen Ghostwriter brauch. Ihr macht es für lau, erzählt mir nicht. Ihr macht es für lau. Er schmeiß ich mein Mic weg, bevor ich nen Ghostwriter brauch. Das ist Stoff versteckt unter Geheimrat-Säcken. Die Stimme ist gefästigt, akzeptiert das Geflexe. Keine Rarität, trotzdem mehr als ein Souvenir. Neki Next. Bleib bis zum Ende motiviert. Das ist Stoff versteckt unter Geheimrat-Säcken. Die Stimme ist gefästigt, akzeptiert das Geflexe. Keine Rarität, trotzdem mehr als ein Souvenir. Neki Next. Bleib bis zum Ende motiviert. Der Humor schwar... Hey, geile Hook, man. Auch schön mit der Frauenstimme da. Neki Next. Ja, man. Das bringt schon jemanden zum Mitmachen, ja. Die Reime sind... Neki Next. Bleib bis zum Ende motiviert. Der Humor schwarze wie paar Springer. Die Reime sind noch sicker als ne Pflanze nachm Blister. Check, diese Mucke, die ist von und für Spinner. Und für die ganzen... Check, diese Mucke ist von und für Spinner. Oh, Mann. Ich mag den Humor. Jetzt, wenn ihr denkt, dass es keinen Sinn macht. Ja, jetzt zieh doch mal meinen Finger. Oh, Mann. Dieser trockene Humor. Die Reime sind noch sicker als ne Pflanze nachm Blister. Check, diese Mucke, die ist von und für Spinner. Und für die ganzen Wichser, die glauben, dass es keinen Sinn hat. Jetzt zieh mal an meinen Finger. Ich bin dope, auch ohne die Haufen Klicks. Sammel meine eigenen Erfahrungen. Auch wenn ihr meint, außer Ödland ist da draußen nix. Bis ich die Reime kick. Wie vollgewichste Schweißsocken zum Reinstopfen. Eklige doch ihre Zwecke. Boah, wie... Wat, wat, wie... Schweißsocken zum Reinstopfen? Der hat auch manchmal echt so einen Fetisch, ne? Aber ey, trotzdem nice. Füllende Steinpocken mit Liebe aus dem Kaff. Necky Necks ist der Shit. Zeig es jedem deiner Freunde, was du dir für einen Schrott gibst. Fast schon toxisch aufgezogen mit dem Sound. Bis man glaubt, dass der Clown aus der Box springt. Und schlussendlich jeder deiner Leute mit dem Kopf springt. Nein, ich brauch nicht jeden Abend ein... Geil, Alter. Bis der Clown aus der Box springt und dir da hier im Raum mit dem Kopf nickt. Springt. Und schlussendlich jeder deiner Leute mit dem Kopf nickt. Nein, ich brauch nicht jeden Abend ein anderes Vibe im Bett. Macht der Frau meiner Träume noch auf den Scheißhaus ein Kompliment. Das ist Stoff versteckt unter Geheimratsecken. Die Stimme ist gefestigt, akzeptiert das Geflexen. Keine Rarität, trotzdem mehr als ein Souvenir. Bleib bis zum Ende motiviert. Das ist Stoff versteckt unter Geheimratsecken. Die Stimme ist gefestigt, akzeptiert das Geflexen. Keine Rarität, trotzdem mehr als ein Souvenir. Bleib bis zum Ende motiviert. Oh, ein geiler Beat. Schön asozial. Auch hier, der bleibt bei seinen Werten und sagt dann auch hier, komm. Ich würde sogar der Frau auf ein Scheißhaus, ja. Ring am Finger bringen, ja. Und würde sie da heiraten. Ein Heiratsantrag machen. Auf jeden Fall ein stilvoller Boss. Neki und ich springen dieses Jahr ein Album zusammen. Nice, Alter. Das wird bestimmt richtig cool. So. Da wird natürlich auch geliked, ja. Und abonniert. Und wir teilen das Ganze ja auch. Hier ist der Link. Gerne Daumen nach oben da lassen. Gerne abonnieren. Abchecken, Leute. Schreiben wir noch was rein. So kann man es doch machen. Auf jeden Fall. Ich bin gespannt, wenn ihr dieses Jahr ein Album zusammenbringt. FFF ist in der Haus. Da sind auf jeden Fall lustige Highlight-Zahlen noch dabei gewesen. Feier ich. Oh Mann. Kann man machen. Muss man nicht, kann man. Ist ja jedem selber überlassen, ob er Bock drauf hat. Auf dem Scheißhaus seiner Frau einen Heiratsantrag zu machen. Oder man lässt es. Arthur Gader. Frohes Neues auch an dich. Ja. Nice, nice. Schön, dass du auch hier ja gefunden hast. Freut mich. Tschüss. Tschüss. Tschüss.